Wiese gleich nebenan gibt es etwas besonders Leckeres. Echte Nüsse im Mäuseformat. He thinks he can smell them Nur from noch the selten TV. begegnen sich die Geschwister. Oh, Sie wandern im Schutz der Wiese immer weiter no. weg. This is I'm leaving. Im Winter müssen sie in einer This is frostfreien boring. Nische überstehen, zusammen mit anderen Zwergmäusen. Und da immer genug zu fressen. Oh, look at that cutie. Findet im nächsten Frühjahr einen Partner und bekommt dann bestimmt Nachwuchs im Dschungel der Wildwiese. Bye, kitty. Für die beiden Jungstörche